Ron, was ist denn mit dir los? Weißt du, was mir aufgefallen ist? Meine Nase ist dreieckig. Ist das nicht großartig, Harry? Ich meine, mit so einer toll geformten Nase finde ich bestimmt bald eine neue Freundin. Aber was ist denn nun eigentlich mit Lavender Brown? Oh, habe ich dir das etwa noch nicht erzählt? Ich habe Schluss gemacht. Ohne dass sie mich umgebracht hat. Das ist ja echt großartig, aber wie hast du das denn geschafft? Ich meine, Lavender war doch so verliebt in dich. Ich habe ihr gesagt, ich stehe nicht auf blinde Frauen. Aber Lavender ist doch gar nicht blind. Jetzt schon. Denn ich habe ihr... Du hast was? Salzsäure in die Augen gespritzt. Und dann bin ich weggerannt. Ron, du glaubst doch nicht wirklich, dass ich glaube, dass du das gemacht hast, oder? Natürlich habe ich das gemacht. Denkst du etwa, ich wäre eine Pussy? Denkst du, ich lüge dich an? Du hast Lavender wirklich Salzsäure in die Augen gespritzt? Ja. Denkst du etwa, das war zu heftig? Ach, manchmal zweifle ich echt an deiner Intelligenz. Also ich nicht. Dazu bin ich nämlich zu dumm. Ron, ich glaube, wir sollten lieber mal mit einem Lehrer sprechen, oder? Okay, wenn du das sagst. Professor, ich glaube, wir müssten mal ganz dringend mit Ihnen reden. Was ist denn passiert? Ron hat seiner Freundin Salzsäure in die Augen gespritzt, nur um mit ihr Schluss zu machen. Genau für diesen Zweck habe ich sie ihm ja auch gegeben und jetzt verpisst euch. Jetzt, wo Lavender so entstellt ist, macht sie mir noch mehr Angst als vorher. Zum Glück gehen mir andere Leute mal total am Arsch vorbei. Harry, mal wieder Lust auf eine Wette? Klar. Ich wette, du traust dich nicht, Katie Bell aufzureißen. Katie Bell? Natürlich traue ich mich das. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding. Na, Schnecke? Was geht? Sollte das eben ein Versuch gewesen sein, mich anzumachen, dann, muss ich dir sagen, ich stehe nicht auf Loser wie dich. Und jetzt lass mich gefälligst in Ruhe und verschwinde von hier, du Mongole. Sonst hau ich dir deine behaarten Eier ein. Gott, so erbärmlich. Oh Mann, ich wette nie wieder mit Hermine.